Also hier zeige ich euch jetzt mal, wie ich die Kickstarterwelle der SF500 zusammengebaut habe. Und zwar fängt man da mit einer kleinen Anlaufscheibe an und dann kommt das Kickstarter-Ritzel schon drüber. Auf der anderen Seite des Kickstarter-Ritzels ist auch noch so eine Anlaufscheibe und die Anlaufscheibe verhindert, dass der Sicherungsring sich hier in das Kickstarter-Ritzel einarbeitet. Wenn ihr das alles zusammen habt, kommt dann jetzt hier diese runde Lochscheibe drüber, die einfach bis nach ganz unten durchschieben. Und wenn ihr die drauf habt, nehmt ihr euch die Kickstarter-Feder und fädelt das Ende der Kickstarter-Feder in dieses Loch von der Welle ein. Kann man eigentlich wirklich nicht viel falsch machen. Die Kickstarter-Feder wird dann nochmal gesichert mit diesem Aluteil hier. Und das hat so eine kleine Nut und die rastet dann auch über das Ende der Feder ein. Wenn das Aluteil nicht einrastet, dann passt der Sicherungsring eh nicht drüber und das merkt ihr dann ganz schnell. Auf der Seite kommt jetzt noch als letztes diese Unterlegscheibe drüber. Die klebt gerne mal am Gehäusedeckel außen fest und die dürft ihr auch nicht vergessen, wenn ihr die Kurbelwelle wieder einsetzt. Auf der anderen Seite müsst ihr darauf achten, da ist so ein kleiner Punkt hier auf der Welle, bei der ganzen Verzahnung da. Und hier auf diesem Teil ist auch ein kleiner Punkt. Also die Verzahnung müsst ihr dann so drehen, dass diese beiden Punkte genau übereinstimmen. Die müssen sich genau gegenüberliegen, die Punkte. Und wenn die beiden Punkte übereinstimmen, dann passt das auch zwischen Feder und dem Geber des Kickstarters überein. Und dann kommt die Feder drüber und diese Unterlegscheibe, die wiederum mit dem Sicherungsblech fixiert werden. Und das letzte Teil, das wird gerne mal vergessen. Das ist die Unterlegscheibe, die beim Ausbau der Kickstarterwelle gerne mal am Motorgehäuse kleben bleibt, weil da so viel Öl ist. Die müsst ihr natürlich auch hier über das Ende drüber schieben, bevor ihr die Welle wieder in das Motorgehäuse einsetzen könnt.